Sali zusammen, da ist Laura und der Victor von Mitipi und wir zeigen euch heute, wie man den Kevin wieder kann auf die Werkseinstellungen zurücksetzen kann. Genau, und zwar heisst das, dass alle Einstellungen, die ihr bisher gemacht habt, wenn ihr vielleicht schon mal die Lautstärke eingestellt habt und die Sprache definiert habt, gelöscht werden und ihr müsst es einfach nochmal neu aufsetzen. Genau, es ist jetzt ganz einfach. Ich werde gleichzeitig auf alle drei Knöpfe für 5 Sekunden drücken und dann wahrscheinlich noch eine Sekunde einfach zur Sicherheit. Der Kevin wird in dieser Zeit abzählen. Das heisst, ihr wartet, bis er fertig gezählt hat. Dann ist er eigentlich schon wieder zurückgesetzt. Genau, und vielleicht noch wichtig zu sagen ist, wir haben den jetzt vorher auf Hochdeutsch eingestellt. Wir zeigen in einem anderen Video, wie man die Sprache definieren kann. Das heisst, er wird jetzt auf Hochdeutsch abzählen, obwohl wir es im Schweizer Video sind. Genau, also machen wir das. Lass es uns nochmal von vorn probieren. Ich stelle auf Werkseinstellungen zurück in 5, 4, 3, 2, 1. Gut. Voilà, das war es eigentlich schon wieder gewesen. Jetzt ist der Kevin, wie wenn er neu aus der Box wäre. Wie ihr alles andere könnt machen, zeigen wir euch in den anderen Videos. Wir werden da ein paar verlinken. Und sonst geht ihr auf unseren Kanal und auf die Website mitipi.com, falls ihr noch mehr wollt wissen, Support, Feedback, was auch immer. Ja, wünsche euch einen schönen Tag. Ciao zusammen. Ciao. Hast du mich verarschen? Ja, ich verarschen. Hure Hat es frech. funktioniert? Doch, es hat recht gut funktioniert. Sehr gut. Also.